Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie künkt ein Bein, oh Blöcke. Richtig nur, zu Sommerszeit, wenn Augenwünfer wegschneit. Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie künkt ein Bein, oh Blöcke. Na fein, alle Blut zusammen genommen. Hier guck, ist auch noch fein. Du bist doch zu fein, du machst das dann. Jetzt kommt doch eigentlich ein Forder, wie heißt du? Emi. Ja, an allen Blut, ne? Das ist der, aber das kann immer ordentlich sein, ne? Ich hab's gehört. Willst du auch noch was auch sagen? Aber erst mal deinen Namen, Tee. Ich heiße Paul. Jetzt sag mal eigentlich. Schäflöckchen, Weißröckchen, wann kommst du geschein? Du wohnst in den Wolken, dein Weg ist so weit. Schäflöckchen, Weißröckchen, wann kommst du geschein? Ja, jetzt muss es aber nicht wirklich bald mal schneien, ne? Willst du auch noch was ansagen? Ja, ich mach mal, keine Zweiten, aber auch was. Ich mach mal Kinder vom Gefahren, die. Komm, ich krieg's doch Bambus. Guck mal, die Kaderhüfen hierher. Wollte die Kaderhüfen bei den Haseln? Handvoll, ich kenne dich. Klingt auf. Klingt auf. Der ist der Herr Gott und der hat sein Herr Richtigweilung. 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 Ja, so hast du das gemacht. Das war ja unsere Hymne, das Steigerlied. Aber steck mal, das werden wir uns heute alle noch hören, wenn der große Steigmanns Chor hier das Orchester aufspielt.